Willkommen zu einem Tutorial in Cinema 4D 12 von Pixel Tutors. Mein Name ist Ralf Herbst. In diesem Tutorial wollen wir neue Modelliertechniken kennenlernen, neue Funktionen vor allem, duplizieren etc. Und dazu möchte ich Ihnen mal zeigen, wie Sie mit einigen Handgriffen eine wunderschöne Wendeltreppe modellieren können. Dazu speichere ich jetzt mal erstmal Projekt ab unter Treppe A für Aufzeichnung, AV, Audio, Video. Mache ich jetzt, weil ich das aufnehme. Normalerweise Treppe. Okay, das erste, was ich brauche für eine Treppe, ist natürlich die Stufe. Mit der Stufe fange ich an. Diese möchte ich modellieren. Übrigens, wenn Sie gewohnt sind in älteren Versionen von Cinema 4D, dass das Ganze etwas heller aussehen soll, dann gehen wir mal in die Projektvoreinstellung oder Dokumentenvoreinstellung dort und können das hier auch auf dieses Helle wieder einstellen, so wie es früher mal war. Okay. Gut, ich lasse das aber so und möchte jetzt eine Treppenstufe bauen. Die soll mal in der Länge x von 600 sein. Schaue ich mal 20 hoch, 200 tief, ist schon 150 eher. Okay. Jetzt hat ja eine Treppenstufe auf keinen Fall eine scharfe Kante, also gehe ich hin und mache da etwas Rundung rein und sage mal 1 mal 1. Ja, vielleicht 2 Rundungssegmente. So, dann habe ich bessere Texturierung. Jetzt sieht meine Kante schon so aus, dass die also nicht so stark scharfkantig ist. Jetzt möchte ich mein Brett weiterhin konig haben, also es soll an einer Seite breiter sein als am anderen Ende. Dazu konvertiere ich mein Objekt jetzt in ein Polygon. Wechsle nun in den Punktemodus. Ich selektiere jetzt in einer Ansicht von oben, dazu wechsle ich mit F2, nehme das Rechteck-Selektionswerkzeug, sage nicht nur sichtbare, selektiere ich diese Punkte. Somit habe ich oben und unten alle Punkte selektiert, indem ich hier sage nicht nur sichtbare. Das Häkchen mache ich aber wieder an, damit ich es nicht vergesse. Nun kann ich wieder in die Draufsicht gehen und mal mein Skalierwerkzeug nehmen und dieses etwas zusammenschieben. Schon haben wir eine konische Stufe. Die scheint mir aber noch ein bisschen lang zu sein. Da gehe ich nochmal zurück. Also das Brett finde ich sehr lang. Und schalte mal in den Standardmodus und mache es mal komplett auf 500. Nicht 50, 500. So wirkt die Proportion besser. Das dupliziere ich mir einmal mit String, nenne das hier Stufe und das wird meine Halterung. Ich gehe in eine Seitenansicht von vorne und setze jetzt meine Halterung auf minus 20. Dann sitze ich ja genau drunter. Jetzt wechsle ich in den Punktemodus, weil ich möchte jetzt das Brett ein bisschen kleiner gestalten, aber es soll auch vorne spitz zulaufen. Gehe ich erstmal hin und skaliere das Objekt in seiner Gesamtheit. Einmal in der Breite, also das ist die Halterung, ja. Die Länge werde ich noch nicht modifizieren. Warum? Weil ich schiebe sie ein wenig raus. Die muss ja nachher in diese Zylinderform reinpassen. Das ist schon so okay. Jetzt möchte ich aber, dass sie vorne konisch ist, gehe ich wieder in den Punktemodus. Selektiere diese Punkte. Sage ich wieder nicht nur sichtbare aus und selektiere alle Punkte, die ich hier habe. Gehe ich jetzt mal hier so drunter, dann können wir direkt live sehen, was passiert. Wenn ich jetzt das Skalieren nehmen würde und von oben skalieren, würde dieses passieren. Okay, es wird spitz zulaufen, aber es verschiebt sich. Also mache ich dieses nochmal rückgängig. Was können wir jetzt hier tun? Wir haben hier bei dem Werkzeug des Skalierens die Modellierachse. Die Modellierachse ist eine Verschiebung dieser Achse zum Modellieren. Und wenn ich jetzt mal in der Höhe
verschiebe, kann ich diese nach unten setzen oder in dem Fall nach oben. Und jetzt kann ich das einfach spitz hier ranziehen. Eine sehr schöne Möglichkeit. Natürlich kann ich auch in andere Richtungen modellieren. Z gibt es nicht viel, aber X, aber Z kann ich natürlich auch auf diesem Weg modellieren. 0 war die Mitte. Okay, die Achse bleibt so stehen, falls ich das nochmal brauche. Hätte ich jetzt das Ganze eingefügt, natürlich könnte ich jetzt hier noch Nuten und sonstiges machen, also Verschraubungen der Stufe am Brett. Das brauche ich jetzt erstmal nicht in diesem Tutorial. Wer das möchte, kann das natürlich ausschmücken. Mit Alt G gruppiere ich das Ganze und nenne das mal Stufe. Im nächsten Schritt gehe ich hin und baue mir den Zylinder, an den meine Bretter angebracht werden sollen. Diese setze ich mal auf 2500 oder machen wir es mal 2800 hoch. Um jetzt dieses auf den Boden zu bekommen, brauche ich ja bloß diesen Wert. Natürlich sind das 1400 die Hälfte, aber ich kann das auch, wenn das jetzt mal eine krumme Zahl wäre, geteilt durch, das ist ein Slash, also dieser Slash in der Tastatur oder im Nummernblock neben dem Sternchen, 2 und Enter. Ha, warum hat er das nicht gemacht? Ich habe vergessen, auf Modellieren umzuschalten, also Ausgangsposition. Kopiere das nochmal rein, ein Slash, 2, Enter. Jetzt hat er dann also genau auf 1400 in die Höhe gesetzt. Bei so einem glatten Maß ist das Kopfrechnen ja noch möglich. Ich glaube 2800 ist ein bisschen viel. Machen wir den mal 2,5. Na, Sie sehen, ich muss ja noch, es ist ein Grundobjekt, hier reingehen und den auf 2,5 setzen. So. Und natürlich dann hier anpassen auf 250, damit das wieder auf dem Boden steht. Nun wechsle ich in die Draufsicht, weil ich möchte ja mein Brett positionieren. Und zwar soll meine Stufe hier am Anfang rein sein. Ich setze hier sie so ein bisschen in diese Stange. Dann gehe ich mal unten nah ran. Wir haben uns ja jetzt diese Werkzeugleiste hier gemacht und sage auf aktives Objekt zoomen. Schon bin ich dran. Um jetzt hier ein bisschen die Tritthöhe festzulegen. Okay, das ist schon gut so. Jetzt möchte ich zu einer neuen Funktion kommen, und zwar ist das Duplizieren. Um Ihnen dieses Werkzeug oder diese Funktion zu erklären, erstelle ich mal eine neue Szene. Ich nehme einen Würfel und möchte mal eine gerade Treppe machen. Dazu nehme ich einfach mal ein Brett und stelle jetzt hier die Möglichkeit ein, daraus so eine gerade Treppe nach oben zu machen. Ich gehe unter Funktion und sage, dieses möchte ich duplizieren. Jetzt werde ich gefragt, was möchte ich machen? Ich wähle mal Instanzen aus. Und sage jetzt hier, ich hätte gerne 20 Stück. In welche Richtung? Modus wähle ich als erstes mal linear. Hier habe ich jetzt die Achsen X, Y, Z und ich stelle mal hier eine ZX-Verschiebung nicht, sondern eine Verschiebung nach hinten von 50 ein und eine Höhe auch von 50. Und dann sage ich zuweisen. Wenn Sie jetzt nicht hier reinklicken, sondern nur mal bewegen, können Sie das noch verändern. Sobald Sie irgendwas hier anklicken, ist es nicht mehr veränderbar. Das heißt, ich kann den Höhenabstand verändern, ich kann aber auch meine Treppe jetzt mal so verschieben. Ja, Richtung Z und dann etwas weniger oder wieder steiler den Abstand erzeugen. Gut, das hätte ich jetzt, so eine Treppe. Dann habe ich noch weitere Funktionen, dass ich sage, die Größe soll mal aktiv werden. Und zwar ist das auch X, Y, Z, genau wie hier oben. X möchte ich machen, also sage ich hier nach X werde größer. Hätte ich jetzt so eine Treppe und jetzt ist die Frage, wofür war das Instanzen? Schauen wir uns das an. Sobald ich aber jetzt hier klicke, habe ich ein Problem. Aber eine Instanz ist sehr interessant. Ich wähle mal ein Rot aus, einfach rote Farbe
lege das auf mein Elternelement. Wenn wir jetzt hier reinschauen, haben wir lauter Instanzsymbole. Das bedeutet, ich brauche nur ein Objekt texturieren und schon sehen alle anderen Objekte gleich aus. Habe ich aber weiterhin die Möglichkeit, dass, wenn ich mein Instanzobjekt jetzt verändere, verändern sich auch alle mit. Ja. Ich sage ein bisschen schmaler. Okay. Ja, die Höhe kann ich also jederzeit machen. Ich kann aber auch hingehen, eine andere Instanz hier bewegen. Das geht. Kommen wir zu dem, was nicht geht und warum man manchmal Kopien braucht. Ich wähle mal ein neues Material und das mache ich mal blau. Ich möchte jetzt diese eine Stufe blau haben. Das geht nicht, weil alle beruhen auf das Elternelement. Hier sind jetzt also Kopien gefragt und keine Instanzen. Ich lösche einfach diese Kopiegruppe raus. Jetzt gehe ich hin und sage, ich möchte dieses wieder duplizieren. Ich muss natürlich mein Objekt anklicken, dann kann ich das aber auch hier aus meinem Favoritenwerkzeug nehmen. Jetzt wähle ich mal die Kopien aus und sage wieder zuweisen. Jetzt sehen wir, dass wir hier innen drin identische Kopien haben. Ich kann das einfach durch Draufziehen umtexturieren. Natürlich kann ich diese Kopie auch bewegen, aber ich kann die jetzt auch in der Größe verändern, was bei Instanzen nicht geht. Also da muss man genau überlegen, was man da gerne hätte. Jetzt möchte ich Ihnen zeigen, wofür die Renderinstanzen sind. Das ist immer vonnöten, wenn Sie viele Objekte in eine Szene bringen. Ich habe mir mal auf dieser Seite hier, galerie.de, da muss man sich wohl registrieren, anmelden. Dort gibt es unter Downloads verschiedene 3D-Objekte, unter anderem auch Bäume. Im 3DS-Format, 3D-Studio-Format, und ich werde mal diese Pappel 2 hier benutzen, um sie zu duplizieren. Einfach downloaden, dann geht man hin und entpackt diese Datei und hat dann eine Pappel 3DS 3D Studio Max Datei. Ich öffne diese. Wenn ich das mache, werde ich gefragt, ob der Faktor 1:1 bleiben soll, Zentimeter. Ich bestätige das in dem Fall, weil ich sie nicht viel größer haben will. Auf OK. Wenn wir sie jetzt hier hinzuladen, haben wir jetzt also wirklich diese Pappel hier. Jetzt habe ich mich verklickt, wollte hier klicken. Ist noch ein bisschen grau. Ich versuche mal rauszufinden, aha, da sehe ich diese Textur. Die mache ich mal braun. Dann ist das noch in der Hälfte unterteilt. Das ist vielleicht diese, mache ich auch ein bisschen heller braun. So. Und dann weiß ich, diese ist auch noch das. Und die machen wir auch noch ein bisschen heller. So. Dann haben wir ein bisschen mehr Holzfarbe drin. Wenn wir jetzt dieses Objekt mal gruppieren, Alt G als Baum, und uns mal anschauen, wie groß dieses Objekt ist. Hat 31.000 Polygone, der es erzeugt hat, ist recht umfangreich, und würden wir davon jetzt 100 Duplikate machen, haben wir echt ein Rechenproblem mit den Rendereinstellungen, mit dem RAM. Jetzt gehen wir hin und wollen diesen Baum duplizieren. Und ich sage mal 100 Stück. Nicht Kopien, sondern Renderinstanzen. Modus linear. Natürlich nicht in die Höhe, sondern ich möchte das mal in Z machen und schaue mal, wie das so wird. 200 Stück für eine Allee. Und Sie sehen, mein Rechner arbeitet immer noch super flexibel. Wir hätten das ja mal vorher, also entferne ich das nochmal, den Baum auf den Boden stellen können. Dazu gehe ich jetzt hin und muss hier die Abmessung Plus auswählen, um zu wissen, wie hoch ist er denn. Kopiere das hier rein und teile das wieder durch 2.
Dann steht mein Baum auf dem Boden. Er rechnet das für mich ja genau aus. Jetzt nehmen wir einen Boden und sagen noch einmal duplizieren. Zuweisen. Jetzt haben wir den Boden dupliziert. Endlos. Schön, dass es auch mal mir passiert. So, dann sage ich nochmal duplizieren. Zuweisen. Wenn wir jetzt rendern lassen, sehen wir eine Riesenallee von Bäumen und Sie merken, wie schnell er rendert. Also das ist nicht auslassend für mein System. Ich gehe jetzt mal hin und sage Systeminformation und Sie sehen, es bleibt gleich. Ich wage es jetzt aber nicht, 100 Kopien von dem Baum zu machen, also anstatt Renderinstanzen, dann könnte es durchaus sein, dass mein Cinema 4D abstürzt, weil man muss dann diese Zahl mal 100 nehmen. Also das ist eine Neuerung in Cinema 4D, um große Objekte, sag ich mal, zu duplizieren. Hier ist auch nochmal in der Hilfe gezeigt, worum es da geht. Also wenn man solche Stadt hier auf den Bäumen duplizieren will und da Renderinstanzen macht. Ja? Da lassen halt unbegrenzte Zahl rendern von Objekte, Clone-Objekte etc. vervielfältigen, ohne dass mein Rechner in die Knie geht. Gut, jetzt wollen wir aber diese Szene mal schließen. Und ich gehe hin und möchte jetzt in meiner Treppe diese Stufe duplizieren. Ich wähle diese Stufe aus, sage Funktion, duplizieren. In meinem Fall möchte ich sie als Instanz haben, dann brauche ich bloß eine Stufe einfärben, also texturieren. Der Modus soll kreisförmig sein. Ich lasse mal alles so Standard stehen und sage mal zuweisen. Was ist jetzt passiert? Er hat also einen Radius gemacht. Ich mache mal 0 Radius. Das sieht ja schon mal gut aus. Wie viele Instanzen möchte ich denn? Ich möchte mal 18 Stufen haben. Okay, da sehen wir, er dreht die auf 360 Grad, aber er dreht die auch genau ums Zentrum. Da stimmt also was nicht. Diese Stufen lösche ich einfach nochmal. Schaue ich mir jetzt die Achse meines Objektes an, wird mir klar, warum er hier um diese Stelle das dreht. Ich muss die Achse also hierhin bekommen. Wie kann ich eine Achse verschieben? Schauen wir uns das an. Haben wir einen Grundkörper und haben hier dieses Werkzeug der Achsenverschiebung, haben wir keinerlei Möglichkeit, die Achse zu verschieben. Ist es aber ein Polygonobjekt, kann ich jetzt diese Achse verschieben. Wenn ich sie dann wieder festsetze, wäre meine Achse hier und mein Objekt dreht halt um diesen Punkt. Natürlich geht das auch mit gruppierten Objekten, so kann man sich helfen. Ich nehme mal einen Würfel und eine Kugel und gruppiere sie, Alt-G. Von einem Nullobjekt kann ich jederzeit, das hatten wir ja schon mal mit der Tür gesehen, die Achse verschieben und somit halt drehen. Dann brauchen die Objekte nicht als Polygon konvertiert werden. Das war ja diese Lösung. Okay, gehen wir zurück in unsere Treppe und können also jetzt von dieser Gruppe, da drin sind zwar Polygonobjekte, aber egal, diese Achse verschieben. Da wähle ich das Achsenverschiebungswerkzeug. Gehe jetzt mal in die Draufsicht und ich weiß ja, ich will hier, das ist mein 0, also x nach 0. Bestätigen mit Enter. Ich möchte vom Boden aus rechnen, also mache ich auch meine Achse in der Höhe auf 0. Danach fixiere ich sie. Jetzt habe ich also quasi meine Achse hier außen stehen. Wenn ich jetzt nochmal das Duplizieren nehme und sage jetzt zuweisen, aha, jetzt dreht er um diesen Punkt, nämlich um 0, meine Stufen. Jetzt brauchen wir lediglich noch eine Höhe und wir sind fast fertig. Ich mache mal 2200. Gehen wir mal weiter weg. Da sehe ich, dass die Treppe nur noch falsch rumdreht, also ich möchte sie andersrum drehen lassen. Hier habe ich den Radius. Ich könnte natürlich auch 720, dann brauche ich nur mehr Stufen, zweimal rundherum drehen lassen, also einfach mehr Stufen. Ich setze wieder, und zwar jetzt umgekehrt auf minus 360 Grad, dann
dreht meine Treppe hier rum und ich belasse die Instanzzahl auf 18. Ich wähle eine gerade Zahl, weil ich möchte auf den Stufen Geländerstangen setzen, und zwar auf jede zweite, und bei 18 habe ich es einfacher zu rechnen. Das ist also jetzt meine Stufen, die sind fertig. Ich merke mir diese Höhe, weil dieses Maß brauche ich später noch öfter. 2200. Kommen wir zu der Geländerstange. Dazu wähle ich einen Zylinder aus. Diesen Zylinder mache ich im Radius mal auf 10, also sehr dünn, in der Höhe auf 600. Diesen positioniere ich jetzt einmal in der Draufsicht hier in mein Brett hinein. Dann wechsle ich die Ansicht von rechts, F3, und setze meine Stange hier ins Holz hinein. Gut. Das ist okay so, so kann ich das belassen. Jetzt möchte ich aber gleichzeitig noch eine Manschette unten am Holz ranbringen. Dazu wähle ich einen Kreis. Diesen Kreis stelle ich waagerecht, indem ich auf Ebene XZ wähle. Jetzt gibt es ein neues Werkzeug, oder was heißt neu? Eine neue Funktion, wollte ich Ihnen erklären, das ist das Übernehmen. Wenn Sie diese jetzt auswählen, das Objekt Kreis aktiv ist, kann ich auf mein Objekt zeigen, wo ich hin will. Aha, jetzt springt mein Kreis genau an die Achse des Zylinders. Ich nenne das mal Mittelzylinder und das ist Zylinderhalterung. Okay, an diese Achse ist er also hingesprungen von diesem Zylinder. Ja. Jetzt muss ich ja nur noch meinen Kreis kleiner machen. Wie funktioniert dieses Übernehmen? Gehen wir nochmal in die leere Szene. Ich nehme mal 3 Objekte. Ein Würfel, ein Kegel und eine Kugel. Nun sage ich, das aktive Objekt, was ich gerade haben will, ich mache die Kugel mal ein bisschen größer und den Kegel mache ich auch ein bisschen größer. Ich skaliere ihn einfach proportional viel größer. Jetzt möchte ich, dass der Kegel zu dem Würfel springt. Dann nehme ich das Übernehmen und zeige auf den Würfel. Zack. Er springt also in die Mittelachse, Achse auf Achse. Jetzt zeige ich es zur Kugel. So kann ich das mit jedem Objekt machen. Jetzt sehen Sie hier verschiedene Möglichkeiten. Verschieben ist aktiv, Größe ist aktiv und Richtung ist aktiv. Schauen wir uns erstmal die Richtung an. Ich führe das mal zurück und drehe meinen Würfel ein wenig. So. Das heißt, wenn ich jetzt meinen Kegel nehme und sage wieder übernehmen, nicht den Kugel. Jetzt kann ich auch hier wieder natürlich drauf zeigen. Ich habe aber auch die Möglichkeit, den Namen hier drauf zu weisen. Und Sie sehen, er wendet die Richtung an. Mache ich das Häkchen aus, wird er sich nicht drehen. Machen wir das einmal. Okay. Und genauso ist es mit der Verschiebung und die Größe, dass sich die Größe anpasst. Schauen wir uns jetzt wieder weiter in der Treppe an. So habe ich den Kreis also dahin bekommen und mache den Radius ebenfalls auf 10. Genau wie meine Stange. Jetzt sage ich auf aktives Objekt zoomen. Gehe ein bisschen weg und bringe ihn mal nach unten. Das soll ja hier so eine Manschette werden. Nochmal auf aktives Objekt. Dann bin ich nah dran. Ich ziehe den hier runter, um hier besser zu arbeiten. Und kopiere ihn mir noch zweimal. Einmal ins Holz. Diesen zweiten mache ich ein wenig größer. Den dritten ebenso. Jetzt nehme ich wieder ein NURB, und zwar ein Loft-NURB. Dort stecke ich die 3 Elemente rein. Jetzt habe ich damit eine Manschette geformt. Jetzt will ich die noch ein bisschen modifizieren. Was mir noch nicht gefällt, ist, dass ich hier, natürlich kann ich anhand der Radien, wollte ich noch zeigen, entscheiden, wie das Ganze aussehen soll.
Ich kann den dritten noch ein bisschen größer machen. Vielleicht will ich so eine Manschette haben. Ja. Aber ich kann jetzt hier auch mal in Deckflächen gehen. Ich möchte am Start, am Ende interessiert mich nicht, eine Deckfläche und eine Rundung haben. Aha, jetzt kann ich hier einstellen, wie genau das hier werden soll. So ist die doch schön. Den Radius, wie groß. So soll sie mal sein. Wir rendern mal. Oh ja, das sieht gut aus. Das nenne ich jetzt mal Manschette. Okay. Ich gruppiere das mit meiner Zylinderhalterung. Alt G und nenne das Halterung. Ich sage jetzt hier mal wieder auf Standardansicht oder ich sage auf Szene zoomen, dann sehe ich alles. Jetzt möchte ich diese Stange auf jede zweite Stufe platzieren und somit duplizieren. Dazu gehe ich hin und nehme wieder mein Duplizierenswerkzeug. Das Schöne ist, alles hat er sich gemerkt, was ich hier eingestellt habe, auch die Höhe. Aber jetzt mache ich mal 9 Instanzen. Habe ich mich jetzt verrechnet? Schauen wir mal. Ich möchte die Höhe haben, aber nein, ich habe mich nicht verrechnet. Was ist jetzt hier wieder passiert? Ich mache mal rückgängig. Die Stufe hat noch ihre Achse hier stehen. Die müssen wir ebenfalls auf 0 bringen. Gehe ich also wieder hin und sage Achsenverschiebung, einmal Richtung X auf 0 und Z auf 0. Genauso wie eben bei der Stufe. Jetzt kann ich nochmal duplizieren. Zuweisen. Jetzt habe ich auf jeder zweiten Stufe eine Halterung. Wunderbar. Diese gruppiere ich noch, indem ich einfach dieses Objekt da, das Elternobjekt, mit reinstecke. Halterung gen. Klappe das Ganze zu. Speichere nochmal zwischendurch meine Szene. Nun kommen wir dazu, dass wir die Geländehalterung machen wollen. Und dazu nehme ich einen fertigen Spline, der einen gewinkelten Geländer nahe kommt. Das ist die Helix. Gehen wir auf Szene. Okay, ich drehe den Winkel ein bisschen. Und ich muss die Helix jetzt nur drehen wieder. Das mache ich hier rüber. Die Helix hat jetzt verschiedene Einstelloptionen. Das, was ich nicht brauche, sind 720 Grad, also 2 Umdrehungen. Fange ich damit an. 360. Jetzt muss ich die Größe anpassen. Dazu gehe ich in die Draufsicht. Ich sehe hier die Helix und muss die vom Radius her, fange ich mit dem Anfangsradius an, hier ungefähr reinbringen. Ich gehe mal hier näher ran, um zu schauen, wann ich mittig über meine Zylinder komme. So ist gut. Diesen Wert 548 schreibe ich auch beim Endradius rein, damit er nicht konisch wird. Also im Moment sieht das so aus. Und dann gehe ich auf 548. Dann sehe ich, dass meine Helix genau reinpasst. Jetzt brauchen wir noch die Höhe. Ich habe ja gesagt, wir müssen uns die Höhe merken, weil wir die später brauchen. Die war 2200. Wechsle wieder in die Seitenansicht, schnapp mir meine Helix und bringe sie auf den Zylinder. Jetzt habe ich verschoben, also nochmal rückgängig. Muss also genau hier aufpassen, dass ich nur die Höhe verwechsel. Wie wir sehen, liegt die Helix jetzt genau auf meine Geländerstangen. Jetzt brauche ich ja noch eine Form, die diese Helix folgen soll. Also ich möchte eine runde Geländerstange machen und 10 hatte ich diese gemacht, mache ich also hier mal 15. Lasse diese dort stehen, wie sie ist. Verschiebe sie nicht. Wo ich immer darauf achten muss, ist bei dem Loft-Knob, dass ich XY hier eingestellt habe. Gehe hin, Loft-Knob, stecke immer erst das Formgebende rein. Loft-Knob. Jetzt war ich völlig im falschen Film. Ich brauche doch natürlich kein Loft-Knob. Ich brauche einen Sweep-Knob. Hier sehen wir ein Formgebendes, was einem Pfad entlang folgt. Das wollen wir ja erledigen. Also erst das Formgebende reinstecken, dann den Spline
wo es folgen soll. Würden wir es umgekehrt machen, haben wir direkt so ein komisches Ergebnis. Da sollte uns das auffallen, dass wir die einfach nur vertauschen wollen. Jetzt gehen wir mal näher ran und sehen natürlich einige Probleme, die da auf uns zukommen. Erstens ist es viel zu kurz. Ich möchte, dass das übersteht. Da gehe ich jetzt einfach hin und sage, ich verlängere die Helix im Radius. Ich setze also den Anfangsradius mal auf -10. Also den Umfang vergrößere ich und bei 360 auf 70, 10 plus. Natürlich wird jetzt meine Helix, ich wechsle in die Ansicht, dadurch natürlich verändert und ich muss sie jetzt hier mal so reinsetzen. Okay, ein bisschen tief. Jetzt gehe ich in das Gesamtbild und muss natürlich die Gesamthöhe, Sie sehen schon, die Masten kommen da durch, auch anpassen. Jetzt gehe ich also in die Höhe und schiebe das so, bis es passt. Da kommt es raus. Kann das natürlich am besten sehen, indem ich hier in dieser Seitenansicht bleibe und schaue mir das an, wann meine Stange da durchgeht. Das sieht gut aus. Gehen wir wieder nach unten. Jetzt ist es so, wenn jetzt jemand hier stolpern würde, wäre diese Kante viel zu scharfkantig. Also gehe ich in mein Sweep Knob, sage Deckflächen und Rundung am Start und auch oben am Ende der Helix. Kontur beibehalten. Sie sehen, er bläht das auf durch diese Rundungswinkel. Jetzt gehe ich doch mal nah ran, um zu schauen, wie sieht das hier aus, wie stark möchte ich das runden. Ich möchte also mehr Unterteilung haben. Das ein bisschen rausschieben. Nicht zu weit, sonst überträgt sich das. So, diesen Wert 7,14 stelle ich jetzt einfach für oben ein und habe oben am anderen Ende meiner Helix halt dasselbe Ergebnis. Gehen wir nochmal oben gucken. Bisschen weiter weg. Haben wir das gleiche Ergebnis. Okay, wieder runter. Jetzt möchte ich diese Helix, also vielmehr diesen Geländerlauf, noch ein bisschen biegen. Wie schaffe ich das? Ich nehme jetzt noch keine Deformer, da sind wir noch nicht. Wir gehen hin und schauen uns mal die Helix nochmal an. Die Helix ist ja ein Spline. Solange wir ihn aber nicht in ein Polygon konvertieren, sehen wir nicht seine Punkte. Jetzt kann ich ja diese Punkte verschieben und wenn ich mir jetzt einen Punkt anfasse, kann es mir ganz schnell passieren, wenn ich jetzt so drehe, dass ich auch aus Versehen in diese Richtung drehe. Das möchte ich jetzt verhindern. Ich möchte also jetzt hier in der Zentralperspektive 3D arbeiten. Stelle mich ein bisschen seitlich und sage, die Richtung X, die darf nicht passieren, die sperre ich einfach, sodass ich nur noch in diese beiden Richtungen arbeiten kann, das mal so ziehen kann. Schaue ich mir das mal an, okay, kann das auch anlassen, wenn ich an meine Anfasser rankomme. Dazu müsste ich sie noch ein bisschen länger rausziehen. So, noch ein bisschen biegen das Ganze. Und dann kann ich mir das auch hier, jetzt komme ich an die Anfasser, wenn ich mal die Achse ausmache, kann ich also einstellen, wie stark ich das haben will. Achse wieder mit Alt D ein und schaue, dass das ziemlich gerade wird. Das gleiche mache ich natürlich jetzt oben. Gehe mal was weg, dann kann ich schneller hochfahren, schalte meine Helix aus, schnappe mir diese, ziehe sie nach unten, drehe sie ein bisschen weiter weg und schaue mal, wie das Ganze wird. Okay, bisschen sehr lang. Naja, so dass das rund ist. So wie ich meine Geländerstange halt formen möchte. Das soll mir fürs Erste reichen. Jetzt habe ich doch glatt vergessen, mir diese Helix zu kopieren. Weil ich möchte jetzt hier zwischen ein Glas bekommen und aber auch noch so Zwischenstreben. Das schalte ich wieder ein und nehme mir eine neue Helix und stelle die Werte von eben ein. 548 war der Radius. Drehen müssen wir das Ganze, klar. 360 Grad. 2200 erstmal. Dann setze ich jetzt diese Helix in der Seitenansicht nach oben. Dort, wo ich sie haben möchte. Okay, einmal hier. Und dupliziere diese Helix ein zweites Mal hierhin.
könnte ich. Aber ich mache erst die Form fertig, dann kann ich das Ganze duplizieren. Nehme mir also wieder in dieser Ansicht einen Kreis. Das mache ich aus dem Grund, weil dann steht das XY. Gucken wir mal uns an, wenn wir jetzt einen Kreis in dieser Ansicht nehmen. Dann steht das nämlich ZY. Und wenn wir das jetzt in einen Sweep-Knob stecken, probieren wir das mal. Nehmen also diesen zweiten Kreis, der falsch rum steht, und unsere Helix, und dann kriegen wir so etwas. Darum ist es super wichtig, also darauf zu achten, dass dieses XY ist und in welcher Ansicht Sie das hinzufügen. Natürlich, wenn Sie das von rechts machen und stellen hier fest, das ist ZY, dann kann ich das auf XY war das, umstellen. Das kann ich also jederzeit machen. Der Kreis bekommt jetzt einen Radius, sagen wir mal, von 8 und setzen ihn hier rein. Dann haben wir so eine feine Stange und das Ganze nenne ich mal Querstrebe. Nun werde ich das noch als Geländerstange oder Geländer bezeichnen, damit ich auch weiß, was ist was. Jetzt mache ich mir einfach von diesem kompletten eine Kopie und ziehe die ein bisschen tiefer. Verteile die zweimal etwas, so dass es mir gefällt. Okay. Naja, doch, es wird eigentlich recht gut hier durchgeführt. Das geht schon so, aber es könnte noch ein bisschen kleiner sein. Also mache ich beide Kreisradien mal auf 6. Einmal den und einmal den. Okay, so soll es sein. Das haben wir jetzt. Jetzt möchte ich noch einmal diesen Spline nehmen, also diese Helix, mir ein Duplikat machen, um jetzt hiervon eine Glasscheibe zu machen. Dazu nehme ich jetzt einen fertigen Spline, und zwar ein Rechteck. Achte wieder darauf XY, das ist gut. Und stelle ihn mal in der Höhe etwas ein und in der Breite ganz schmal. Die Höhe ist aber sicherlich zu viel. Ich mache die mal 400 ungefähr, sagen wir mal 400 genau. Und natürlich sehr dünn, wie ein Glas so ist, 2. Naja, machen wir mal 4 erstmal, dann sehen wir mehr. Jetzt nehme ich wieder ein Sweep-Knob und erlebe dann eine mittelschwere Katastrophe. Ich stecke also mein Formgebendes rein und mein Rechteck rein. Ui, was ist hier passiert? Standard ist das Sweep-Knob so eingestellt, dass es diesem Spline auch in seiner Kurvenform folgt. Also das sehen wir hier. Das ist für Animationen, wenn man ein Objekt an so einem Objekt-Spline entlangfahren lässt, natürlich wichtig, dass es sich in der Kurve neigt. Wir müssen aber jetzt einfach eine parallele Verschiebung anklicken und das wäre die Lösung gewesen. Und dann setze ich das Ganze mal hier so rein. Schauen, ob das so von der Verteilung her okay ist. Über der Stufe, naja, ich setze die noch ein bisschen höher, so. Und meine beiden Stangen selektiere ich beide, bringe sie so auch noch ein bisschen in den Fokus. So weit, so gut. Jetzt müssen wir im nächsten Schritt nur noch die Treppe texturieren. So, nun möchte ich die Treppe noch texturieren. Dazu wähle ich mal meine erste Stufe an. Die kann ich übrigens noch mit hier reinsetzen in die Gruppe. Nenne das Stufen eben. Ordnung muss sein. Wähle meine Stufe an und sage auf aktives Objekt zoomen, um hier etwas näher zu schauen. Ich fange mit dem Brett an. Dazu nehme ich mir ein neues Material und habe hier ein Holz runtergeladen. Dann sage ich Bild laden und gehe mal hier unten runter und habe hier ein Wood Fine. Das öffne ich. Wo bekommen Sie diese hochwertigen Texturen? Sie sehen, es ist ein recht großes Bild, es hat Top-Qualität her. Sie gehen auf die Webseite CG Textures
Dort finden Sie Wood, Fine Wood. Sie sehen, wie viele verschiedene Holzarten es hier alleine gibt, wie viele Texturen generell es hier gibt. Und hier unten haben wir unser Wood. Ne, da war es noch nicht. Doch hier, Wood. Wenn ich dort drauf gehe, muss ich mich registrieren, anmelden und kann die jetzt in der höchstbesten Qualität runterladen. Zum Beispiel hier habe ich so eine kleine Vorschau. Ich muss dafür Member sein, also hier kostenlos einen Free Member Account anlegen. Sonst darf ich am Tag 15 MB downloaden. Dieses habe ich getan, habe dieses Bild in meinen Texturenordner gespeichert aufgelegt. Ich möchte auch, dass das Holz ein wenig Struktur hat, darum lege ich das hier noch einmal auf und sage ein klein wenig nach innen geprägt. Diese Textur ziehe ich jetzt einfach auf mein Holz. Ich schaue mir das an, hervorragend. Wenn ich jetzt möchte, dass dieses Holz noch ein wenig glänzt, gehe ich jetzt hin nach Spiegelung und sage mal 20%. Dann habe ich so einen Glanz in dem Holz. Kann ich hier schon so ein bisschen sehen. Sollte das nachher zu viel sein, drehe ich die Prozentzahl einfach etwas runter. Nun kommen wir zu der Halterung. Klappt das mal auf, er hat es auf Stufe aufgelegt und gehe jetzt hin und texturiere diese Halterung. Dazu nehme ich einen fertigen Shader und zwar den Nukai. Das ist so eine metallische Struktur, die ich auflegen werde und habe hier eine Rauheit. Hier kann ich verschiedenste Arten des Noise implementieren, also auswählen. Ich finde sehr schön den Dents, so eine kleine metallische Struktur und die lege ich mir jetzt mal auf. Sie sehen, durch das Instanzobjekt werden alle texturiert. Schalte wieder meinen interaktiven Renderbereich an, dann sehe ich direkt, dass ich also hier die Struktur viel zu groß habe. Bei Dents kann ich jetzt hier sagen, bei der Rauheit, wie die globale Größe ist. Ich gehe mal auf 50%. Ah ja, das wird schon besser. Ziehen wir das mal ein bisschen größer, um einen Gesamteindruck zu bekommen. Okay, so kann ich das eigentlich lassen. Okay. Die restlichen Metalle werde ich jetzt mit Alt-R schalte ich den Renderer aus, mir diesen Dance noch einmal nehmen, Shader, den Nukai, nicht den Dance, sondern lege das auf das Rohr. Das ist die Halterung, Stufe, das können wir jetzt zuklappen. Dann habe ich hier auf Halterungen, auf die Mittelzylinder habe ich das schon drauf liegen. Und gehe auf diese Halterung und lege das nochmal auf. Dann habe ich hier komplett die Halterung, Zylinder, Manschette, alles texturiert, indem ich das oben auf die Obergruppe auflege. Dann gehe ich noch hin und mache diese Geländerstangen damit. Ziehe das auf die Geländerstangen. So. Jetzt habe ich noch das Geländer selber zu machen. Okay. Als nächstes möchte ich jetzt das Glas machen. Da mache ich mal was Besonderes. Da sage ich auch wieder ein Shader. Nehme ich ein neues Glas und gehe hin und gehe nach Transparenz und schalte das mal wieder auf 1,5. Dann gehe ich bei Relief rein und lade hier einen Noise. Damit kann ich jetzt ebenfalls, wenn ich hier drauf gehe, auch die verschiedenen Strukturen mal laden auf Glas, lege diese mal auf meine Glasfläche auf und brauche aber jetzt erstmal einen Boden, damit hier das Ganze auch vernünftig wirkt und schaue mir das jetzt mal an. Aha, ich habe also jetzt so eine Glasstruktur und jetzt sehen wir auch schön, wie das in dem Holz spiegelt, meinen metallischen Effekt, den möchte ich haben so ein bisschen. Naja, könnte man noch verändern, aber das soll erstmal so bleiben. Dann gehe ich aber hier nochmal in das Noise und schaue mal, was vielleicht besser ist. Venroy. Das mache wieder den interaktiven Renderbereich an mit Alt-R. Dann kann ich das hier beobachten. Ja, möchte ich den jetzt so fein strukturiert haben?
Ich kann jetzt hier auch die globale Größe mal auf 200 stellen, mal größer machen. Dann rendert er mir das, dann kriege ich solche Glasstrukturen rein, also riesige Abstände. Ich würde mal sagen, 100 war schon okay. Aber ich probiere mal ein bisschen aus, wie andere hier auswirken. Hier gibt es auch Glas, dass ich also so eine Glasstruktur habe. Ja? So, welche gefällt mir? Ich probiere einfach mal aus, wie der Luca aussieht. Mache den mal auf 120, ein klein bisschen größer. Ja, so ist eigentlich ganz gut. Okay, das ist Geschmackssache, was einem gefällt. Wir sehen, je nach Blickwinkel sieht das natürlich anders aus. Ne? Eben hat er, weil wir hier drin haben sich die Spiegelungen vom Holz drin abgesetzt. Dadurch sehen wir ja hier so diese dunklen Töne. Jetzt gehe ich wiederum hin, mache den Renderbereich mal aus und nehme einen Himmel. Dort lege ich mir wieder eine neue Textur auf und gehe hin und lade erstmal ein Bild von New York nochmal, das New Yorker Bild hier. Das lege ich nochmal auf den Himmel. Hatten wir ja schon im vorherigen Tutorial. Sage Rechtsklick, Render Tag und sage hier keine Schatten werfen und auch vor allem nicht sichtbar für die Kamera. Aber dadurch bekomme ich jetzt wunderschöne Effekte in diesen Glas rein und auch in der Treppe, im Geländer etc. Jetzt fehlt natürlich noch ein Lichtsetup, das ich jetzt mal schnell gestalten will, werde aber jetzt diese Lichter mal nicht benennen. Ich fange wieder mit meinem Keylight an, setze das in Position meiner Kamera, brauche also eine Kamera, aktiviere sie auch ruhig, F5 für diese Gesamtansichten, dann zoome ich mal weiter weg, gehe mal auf meine Kamera. Natürlich, wenn meine Kamera jetzt so wie weit weggezoomt ist, dann werde ich sie nicht finden. Sehen Sie, da kommt sie. Ich muss jetzt so in meine Position gehen und sehe hier, dass ich hier Szene und Kamera anklicken kann, auf Szene zoomen oder Szene ohne Kamera. Also diese Gesamtszene, klicke dieses Fenster an, mache das gleiche hier, klicke das Fenster an, mache das gleiche hier. So, jetzt kann ich mein Licht ja wieder positionieren. Das soll links von meiner Position sein, in meiner Höhe. Okay. Dann möchte ich, dass das nachher wieder einen Flächenschatten wirft, aber erstmal nehme ich den harten Schatten, schalte wieder den Schatten ein. Dann sehe ich hier schon so ein bisschen, wie der Schatten fällt. Gehe mal hier noch ein bisschen nach da, dann kann ich schon sehen, ah ja, so wird er fallen. Okay, das ist gut. Dann nehme ich mein nächstes Licht, mein Fill-Light, und das werde ich jetzt mal ein bisschen anders bauen. Das Fill-Light setze ich jetzt wieder rechts von mir, also an diese Position. Und da ich ein sehr hohes Objekt habe, werde ich jetzt nicht dieses Licht hier als Punktlicht lassen, schalte aber schon mal den Glanz aus, es soll kein Glanz erzeugen, und sage, ich möchte kein Punktlicht, sondern ein Flächenlicht. Dieses Flächenlicht muss ich jetzt drehen, weil es scheint in die falsche Richtung. 90 Grad. Dann kann ich jetzt einstellen, wie groß mein Flächenlicht sein soll. Ich kann die Breite mal einstellen. So. Und vielleicht noch ein bisschen drehen, weil wir sehen, wir müssen ja in Richtung Treppe genau positioniert sein. Nehme ich das Rotieren. Natürlich nicht hier, mache das am einfachsten hier. Drehe meine Treppe so, dass sie genau ausgeleuchtet wird. Bin ich hoch genug? Nein, ich mache es noch ein bisschen höher und noch ein bisschen breiter ruhig. Dass sie komplett ausgeleuchtet ist. Hier sieht man das. Habe ich sie. Okay, vielleicht können wir die noch ein klein bisschen nach hier ziehen. So, dann haben wir die in die Mitte. Das ist jetzt mein Fill-Light. Dieses Fill-Light muss ich natürlich wieder runterdrehen. Nicht so stark, sonst habe ich ein Flutlicht hier. Und dann setze ich mir noch mein übliches Backlight. Gehe in die Viereransicht, setze das gegenüber, bringe es nach oben, richtig schön hoch. Ruhig ein bisschen weiter weg.
So. Und lasse mal rendern. Oh ja. Jetzt habe ich also wirklich coole Effekte und dieses Backlight ist mir nur noch wieder zu hell. Okay, jetzt wird es besser. Ja. Und ich kann dieses Backlight wie immer in meinen Details eine lineare Abnahme geben. Sage mal, wie weit das leuchten soll, so ungefähr bis hier. Jetzt wird es wirklich schön. So, wenn mir der Schatten auf dem Boden jetzt natürlich zu unrealistisch vorkommt, gehe ich einfach hin und setze ihn noch ein bisschen höher. Ja, damit der Schatten, muss ich mal schauen hier, falsche Ansicht, diese, ja, dann habe ich einen recht kurzen Schatten, gehe nochmal an das Licht ran. Das habe ich jetzt schon sehr hoch gesetzt. Da oben ist es. Ein bisschen tiefer. Lasse nochmal dieses Fenster rendern. Ja, noch ein bisschen tiefer. Ganz ruhig. Ich muss immer das Fenster aktivieren. So sieht doch gut aus. Dann gehe ich natürlich hin und stelle den Schatten wieder auf weich, also auf, ich nenne das immer weich, aber Flächenschatten. Mache meine Rendereinstellung normalerweise, um das zu speichern. Das will ich jetzt mal nicht. Lasse das aber mal jetzt im Bildmanager rendern. Er rendert das recht klein. Abbrechen kann man. Dann sage ich erstmal eben, die Ausgabe soll mal schön groß sein. Ohne zu speichern, im Bildmanager rendern. Na, hat er dieses Größe noch nicht doch, jetzt kommt es ja. Schauen wir uns das noch eben an, warten wir noch, bis er das fertig gerendert hat. Schön mit den Lichtern und den Schatten. So habe ich wunderbare Effekte. Diese Treppe ausgeleuchtet, so dass sie mir gefällt. Das soll es mit dem Treppentutorial für heute gewesen sein.